So hört sich ein Igel an, wenn er schläft. In dem hohlen Baumstamm schläft er tagsüber. Er wechselt aber auch die Positionen. Ich habe überall Laub und Äste, dass niemand ran kann. Und hier bleiben im Grundstück tun nur Weibchen. Ich habe auch schon mal gefilmt, wie sie Junge großgezogen hat.